Der Kranwagen möchte im Schwimmbecken planschen. Kray hüpft flink die Treppe hoch. Hüpf! Wow! Markus! Yeah! Das ist Ex, der Bagger. Er möchte auch planschen und mitspielen. Ja, Schwimmbecken! Schwimmen! Markus! Die kleinen Monsterautos wollen im Schwimmbecken planschen. Spring! Ex schwimmt. Ex hat ein Quietscheentchen gefunden und will sich darauf setzen. Das Entchen ist umgefallen.